What a Wonderful World. Da könnte man, je nachdem wenigstens, direkt mitsingen. Mitsingen, wenn man singen könnte. Mitsingen, wenn man aus vollem Herzen gerade diesen Eindruck hat. Heute sicherlich auch ein wunderschöner Sonntag. Ein Frühling, eben beinahe unverschämt schön, angesichts unserer Zeit läuft. Angesichts der Tatsache, dass viele von Ihnen sicher auch gerade nicht so gut mal raus können, wie ich wenigstens zum Spazieren gehe. Nicht mal eben auf dem Balkon und im Garten. What a Wonderful World, eben auch eine Zumutung, aber eben doch auch im doppelten Sinne. Es macht Mut, mir jedenfalls, dieses Lied, weil ich höre ihn automatisch mit Louis Armstrong, Uncle Satchmo, mit seiner wunderbar einfühlsamen, sanften, weisen Reibeisenstimme. Ich sehe ihn mit seinen großen Kulleraugen dabei. Ich sehe ihn breit lächeln, aber niemals auslachen. Ich habe ihn immer gemocht, ihn, den Mann mit der Weltkarriere, die er trotz allem gemacht hat. Und das spielt für mich eine Rolle bei diesem Lied. Für mich dieses Lied ein Stück Fazit seiner Lebenserfahrung, gesungen von ihm, da war er ungefähr in meinem Alter, Mitte 50. Kein Alter, werden manche sagen, aber ich denke doch ein Alter, wo man schon auf manches zurückblickt. Louis Armstrong damals sicherlich Mitte der 50er Jahre. Er blickte auf eine Karriere, wie gesagt, zurück, die man auch eine Karriere trotz allem nennen konnte. Ein Schwarzer war er, wie man damals deutlich sagte, oder man sagte Schlimmeres. Ein Nigger, der zwar mit aufspielen durfte, aber dann nicht mehr dazugehörte. Einer, der in Amerikas Süden um 1955 noch befürchten musste, vom Platz verwiesen zu werden, wenn er auf der falschen Seite im Bus saß. Auf der weißen nämlich. Oder er hätte verhaftet werden können, wenn er sich geweigert hätte, genau dies zu tun. Mitte der 50er, kein leichtes Leben für ihn und viele seinesgleichen, trotz aller Begabung, trotz aller Liebe zum Nächsten und zum Leben. Und genau in diesem Moment, What a Wonderful World, mit allem, was er an Seelenkraft in seine Stimme geben konnte. What a Wonderful World, damit auch für mich ein Lied zum Mut machen. Zu sagen, ja, diese Welt ist voller Wunder und bleibt es. Sie ist nicht einfach ein Tummelplatz für Viren und menschlichen Unverstand. Sie ist nicht einfach ein Ort verborgener oder manchmal offenkundiger Gewalt, sondern sie ist voller Wunder Gottes. Vor allen Dingen bleibt sie offen, denn Gott ist in ihr unterwegs. Gott ist mit uns in dieser Welt unterwegs und er führt sie zu seinem Guten. Er macht doch jetzt nicht einfach Pause und sagt, lass die mal, sondern in dieser seiner Welt schafft er immer Neues mit uns. Und ich denke, wir erleben es auch Tag für Tag. Manchmal ist es doch wunderbar, wie Menschen plötzlich ein Herz füreinander entdecken. Es ist wunderbar, wie kreativ manche sind, um andere zu begleiten, um plötzlich empfundene Distanz zu überwinden. Ja, what a wonderful world, nicht nur, weil die Bäume jetzt blühen, sondern weil dieses Leben wundervoll ist. Oder, um es mit Rilke zu sagen, vergessen Sie nie, das Leben ist eine Herrlichkeit. Ihnen allen Gottes Segen und bleiben Sie gesund.